hört es schon in der Ferne. Ich habe eine Idee. Das habe ich zu Hause, Mist. Das Mikro, weil ich eigentlich jetzt hier dran machen wollte, das habe ich zu Hause. Weil dann hätte ich wechseln können hier direkt die Tonaufnahme von der 777. Egal, das nächste Mal. Ja, ab zu Center geht's für die Aerologic. Fliegen ja auch nach Atlanta und nicht nach Afrika oder so. Da wird es Sinn geben, wenn sie über die 1.8 rausgehen, glaube ich. Wenn sie nach Afrika fliegen wollen würden. So, wir dürfen direkt auch schon Turn and Burn für die Aerologic. Wäre schon cool, wenn ich hier umschalten könnte, aber ich habe es nicht dabei leider. Schaffst du Fokus? Ja, wunderbar. Manuell Fokus anpassen funktioniert nicht, wenn die Aufnahme läuft, warum auch immer.